Hallo liebe Freunde der alten Welt, der vergessenen Audioelektronik aus dem letzten Jahrtausend. Heute habe ich hier mal einen TEAC 144, einen der ersten Vierspur-Rekorder. Legenden erzählen, Bruce Springsteen hätte damit das Album Nebraska aufgenommen, ein Album, das dann sogar in den Charts landete. Nun, das Gerät kam hier an und hier musste einiges getan werden. Kapstanriemen, Idler neu, das läuft auch alles wieder. Und das Gerät hat auch tierisch gequietscht. Das liegt dann auch an den Idlern und da muss man die Spindel gut säubern. Hat soweit alles geklappt. Was noch aufgefallen ist, es war alles am Rascheln. Die ganzen Potis, es hat gekracht und geknistert, konntest du nicht mit arbeiten. Um da ranzukommen, muss man das Gerät komplett auseinandernehmen. Da sitzt man locker einen Tag dran, ist aber eine andere Geschichte. Nun, jetzt nochmal beim finalen Test ist aufgefallen, dass die Kanäle auf Tape Return unterschiedlich stark rauschen. Kann ich hier mal demonstrieren. Hier ist mal Kanal 3. Also diese Tascam-Mischpulte haben schon immer grottig schlimm gerauscht. Aber auf Kanal 1 geht halt richtig die Post ab. Da kannst du nicht mit arbeiten. Und das taucht auch erst auf, wenn das Gerät 10 bis 20 Minuten an ist. So, mal in den Schaltplan geguckt. Und hier hat man den Tonkopf und der geht dann eben in diese Schaltung hinein. Da habe ich auch mal ein paar Kondensatoren getauscht, das hat aber nichts gebracht. Deshalb ist es mit Sicherheit dieser Op-Amp hier. Und der Fehler passt auch. Wenn die Op-Amps alt werden, und das Gerät ist aus den 70er Jahren, dann fängt das an, intern kaputt zu gehen. Und wenn sich da Wärme entwickelt, dann fangen die gerne mal an zu rauschen. Deswegen wollen wir mal diesen Op-Amp hier austauschen. Ist so ein Spezialfall. Wie heißt er? TA7136. Gut, schauen wir mal. So, wenn man das Gerät hinten öffnet, erwartet einen das hier. Hier sind die Tonkopfverstärker. Und hier ist der Kanal 1. Hier habe ich auch schon mal einige Caps getauscht. Hat, wie gesagt, nichts gebracht. Das heißt, wir werden jetzt mal diesen IC hier auslöten. Eine Woche später kam auch dann endlich der IC mal an. Und den werden wir jetzt hier mal einsetzen. Hier müssen wir ran. Und das Ganze passiert mit meinem Lieblingstool, meiner Weller Endlötpumpe. Der neue IC ist eingelötet. Was ich immer gerne nochmal mache, sind alle Leiterbahnen durchpiepsen und das Ganze auf einen kurzen checken. Aber das sieht soweit gut aus. Das heißt, wir werden das jetzt mal wieder zusammenbauen und das ausprobieren. Das Gerät mal wieder zusammengebaut, 20 Minuten stehen gelassen. Und wie schon erwartet, rauschen jetzt alle Kanäle gleichmäßig stark, wie sich das für einen Tascam Vierspur-Rekorder gehört. Das heißt, die Mission ist erfüllt. Wir sind wieder back im Game. Und ich wünsche noch einen schönen Abend.